Das ist jetzt mein privates Lager. Sag mal, Werkstatt kann man das fast nicht nennen. So, Haus der Genau. Mechanical Magic. Im Sommer hat man halt Saison, da ist ganz viel Festivals. Im Winter geht es auf die andere Seite vom Globus und da sind auch viele Events. Und das ist so im Herbst immer so eine Phase, wo eben nichts wirklich ansteht. Und da kann man ein bisschen Entwicklung machen und deswegen habe ich jetzt ein bisschen entwickelt. Das sind alles Modelle nur, sind keine richtigen Installationen, aber ich habe die diesmal so geil gebaut und mit Farbe und alles, damit man die theoretisch auch mal ausstellen könnte.